Wohlan, alle, die ihr durstig seid, kommt her zum Wasser. Ein Satz Gottes, eine Werbung, ein Ruf kommt her. Wie auf dem Markt, wo an jedem Stand gerufen wird, kommt her, hier findet ihr, was ihr braucht. Und wie oft lassen wir uns auf dem Markt auch rufen und denken, dieses und jenes brauchen wir. Wenn wir dieses essen, dann werden wir gesund. Wenn wir dieses kaufen, werden wir glücklich. Wenn wir für jenes Geld ausgeben, dann wird es uns gut gehen. Die Werbung suggeriert es uns immer wieder. Und wir selber fallen ganz oft darauf herein. Nicht nur das, wir selber denken uns oft unseren Teil, was wir zum Leben brauchen, was unbedingt notwendig ist. Und dann kommen auf einmal Krisen. Dann kommt die schwere Krankheit und wir merken, das Zusammenhalten in der Familie ist viel wichtiger als alles Geld und Gut. Dann kommt auf einmal diese Krankheit und wir begreifen auf einmal, was wir zum Leben wirklich brauchen, was uns Halt gibt. Wie oft rennen wir Falschem hinterher? Wie oft setzen wir Maßstäbe anders, als sie uns wirklich zum Leben dienen? Die Losung für den heutigen Tag, sie soll uns zum Nachdenken bringen. Wohlan, alle, die ihr durstig seid, kommt her zum Wasser. Ohne Wasser können wir nicht leben. Und wer Durst hat, der trinkt Wasser. Das muss man sich eigentlich gar nicht sagen lassen. Das ist so selbstverständlich. Aber wir müssen es trotzdem immer wieder hören. Um bei diesem Bild zu bleiben, wie oft trinken Menschen, die Durst haben, eben nicht Wasser, sondern kaufen sich süßes, klebriges Zeug und wundern sich, dass der Durst nicht weggeht. Kommt her, trinkt Wasser. Eigentlich eine Selbstverständlichkeit, aber es ist gut, wenn wir Menschen es uns sagen lassen. Der Satz, der uns heute durch den Tag begleitet, ein Satz aus dem Buch des Propheten Jesaja, geht aber noch weiter. Wohlan, alle, die ihr durstig seid, kommt her zum Wasser. Und die ihr kein Geld habt, kommt her, kauft und esst. Kommt her und kauft ohne Geld und umsonst Wein und Milch. Warum zählt ihr Geld dafür das, was kein Brot ist? Und euren sauren Verdienst für das, was nicht satt macht. Hört doch auf mich, so werdet ihr Gutes essen und euch am Köstlichen laben. Neigt eure Ohren her und kommt her zu mir. Höret, so werdet ihr leben. Ich will mit euch einen ewigen Bund schließen. Gottes Werbung für uns. Wer durstig ist, soll zum Wasser kommen. Wer bedürftig ist, wer Halt und Trost, wer Orientierung und Kraft braucht, der soll zu Gott kommen. Und Gott schenkt uns, was wir zum Leben brauchen. Das ist anderes, als wir es uns vielleicht vorgestellt haben und uns vielleicht wünschen. Aber das, was Gott uns schenkt, ist das Elementare, das, was wir wirklich brauchen. Er ist uns nahe, heute und in aller Zeit. Amen. Von Gott will ich nicht lassen, denn er lässt nicht von mir. Führt mich durch alle Straßen, da ich sonst irrte sehr. Er reicht mir seine Hand, den Abend und den Morgen tut er mich wohl versorgen, wo ich auch sei im Land. Wenn sich der Menschen holde und Wohltat all verkehrt, so find sich Gott gar balde, sein Macht und Gnad bewährt. Er hilft aus aller Not, er rett von Sünd und Schanden, von Ketten und von Banden.
der Tod. Auf ihn will ich vertrauen in meiner schweren Zeit. Es kann mich nicht gereuen, er wendet alles Leid. Ihm sei es heimgestellt, mein Leib, mein Seel, mein Leben sei Gott dem Herrn ergeben, er schaff's, wie's ihm gefällt. Es tut ihm nichts gefallen, denn was ihm nützlich ist, er meint's gut mit uns allen, schenkt uns den Herren Christ, sein eingeborenen Sohn. Durch ihn er uns bescheret, was Leib und Seel ernähret, lobt Gott im Himmelsthron. Lobt ihn mit Herz und Munde, welch er uns beides schenkt. Das ist sein Seelestunde, darin man sein gedenkt. Denn sonst verdirbt all Zeit, die wir zubringen auf Erden. Wir sollen selig werden und bleiben in Ewigkeit. Auch wenn die Welt vergeht mit ihrem Stolz und Pracht, nicht er noch gut bestehet, die wir so groß geacht. Wir werden nach dem Tod tief in die Erd begraben, wenn wir geschlafen haben, wird uns erwecken Gott. Wir beten gemeinsam. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich. Er schenke dir Frieden. Amen.